Die vier kleinen Autos Schaut mal, das rote und das gelbe Auto spielen auf der Rutsche. Das grüne und das blaue Auto machen eine Schneeballschlacht. Autos, schaut mal, da liegt etwas im Schnee. Das ist der Rotor eines Hubschraubers. Lasst uns auch die anderen Teile suchen. Das rote Auto hat im Ballbecken den Rumpf gefunden. Das grüne Auto hat auf dem Baum zwei kleine Rotoronen. Toren entdeckt. Das blaue Auto sucht zwischen den Bauklötzen die Fensterscheiben des Hubschraubers. Mal sehen, was das gelbe Auto findet. Das sind die Landekufen. Rumpf. Kleine Rotoren. Fensterscheiben. Landekufen. Und der große Rotor. Wir haben einen Hubschrauber zusammengebaut. Lasst ihn uns anmalen. Fertig. Hubschrauber, du kannst jetzt fliegen. Guten Flug. Bis zum nächsten Mal. Hubschrauber! Hubschrauber! demástech orobic Rights ü Palestinians? Vielen Dank.